Obwohl sie zu den gefragtesten Heilpflanzen gehört, ist die Kamille dank ihrer Anpassungsfähigkeit nicht gefährdet. Denn sie wächst selbst an Wegrändern und auf Schutthalden. Die einjährige Pflanze gehört zur Familie der Korbblütengewächse und wird bis zu 40 cm hoch. Der runde Stängel steht aufrecht und verzweigt sich. Die Blätter wachsen abwechselnd entlang des Stängels. Man nennt das wechselständig. Sie sind sehr fein und fiedrig unterteilt. Dabei sind die Einschnitte in das hellgrüne Blatt sehr tief und geben ihm ein filigranes Aussehen. Die Blütezeit der Kamille ist etwa von Mai bis Juli. Die Kamillenblüte sieht auf den ersten Blick aus wie eine weiße Blüte mit gelbem Zentrum. Sie besteht aber aus vielen Einzelblüten. Es sind zwei verschiedene Blütentypen, Zungen- und Röhrenblüten. Am Rand steht eine Reihe von weißen Zungenblüten. Sie bestehen aus 5 Kelchblättern, die unten zu einer Röhre verwachsen sind. An einer Seite bildet sich daraus eine Verlängerung, die Zunge. Diese Blüten haben weibliche Geschlechtsorgane und bilden Nektar. Die Zungenblüten vergrößern das Blütenköpfchen optisch. Dadurch und durch den süßen Nektar locken sie die Insekten an. Das gelbe Zentrum der Blüte ist aus 400 bis 500 kleinen Röhrenblüten zusammengesetzt. Sie blühen aber nicht gleichzeitig, sondern vom Rand her beginnend. Röhrenblüten sind zwittrig, haben also männliche und weibliche Geschlechtsorgane. Auch hier sind die 5 Kelchblätter zusammengewachsen und bilden so eine Röhre. Auch die männlichen Staubblätter sind zusammengewachsen und umgeben den weiblichen Fruchtknoten, der eine Samenanlage enthält. Die Bestäubung übernehmen bei der Kamille Insekten. Nach der Befruchtung wächst die für Korbblütler typische Nussfrucht heran, die Achäne. Verbreitet werden die Samen durch Tiere, die die Pflanze fressen und den Samen unverdaut wieder ausscheiden. Die echte Kamille kommt in ganz Europa vor. Ihre kurzen, feinen Wurzeln lieben stickstoffhaltige, nährstoffreiche Lehm- oder Sandböden und ein sonniges Plätzchen. Als Arzneipflanze ist die Kamille schon seit der Steinzeit bekannt. Ihre ätherischen Öle wirken krampflösend und entzündungshemmend. Die Kamille ist desinfizierend und hilft als Tee bei Magenproblemen und bei Grippe. Aufgrund ihrer weiten Verbreitung hat die Kamille eine Vielzahl von Namen. Sie wird auch Drudenkraut, Hermel, Mägdeblume oder Mutterkraut genannt. Auch der heimische Löwenzahn, das Gänseblümchen und die Sonnenblume gehören wie die Kamille zur Familie der Korbblütler. Es ist die größte Pflanzenfamilie mit rund 21.000 weiteren Arten. Etwa 400 davon sind bei uns heimisch.